There's a lot of corals here. Corals. Oh wow, corals. Wow. It's deep, I think, and a lot of corals here. It's so very beautiful. Whoa. Ocean is angry. Whoa. Wow, coral. It's so nice to snorkeling here. My God. Here is nice for snorkeling here. You can see here there's a lot of corals. But it's wavy. Whoa, corals everywhere. Whoa. Wow. Amazing nature. Very beautiful. In real. Very amazing. There's a lot of tourists here. Over there. Oh, look at that, guys. There is a statue, or I don't know what is this. This one. This one. You can see. It's very nice. Coral. Many corals. Plenty of corals here. Wow. It's amazing. Look at that, guys. Oh, it's a stone, guys, pero there is many trees in the stone. Oh, tignan nyo, guys. Oh. Amazing, no? Paano nabubuhay yung kahoy dyan sa ligating. It's very amazing. Talagang gift from maalon na siya do. Very maalon siya. Oh. Nindot siya do. As in, napakaganda dito. Pero, ay, nagalit na yung ocean. Halo na. Oh. Okay, bundok-bundok. Oh. Daghan kay ko picture diri. Kay murag ni gwapa man ko diri good. Daghan na kay ko picture. I think enough na ni. Para ni sa akong YouTube channel. YouTube. Aray! Kumbana nanay ka istorya nga. Wir sind von Düsseldorf. Ja, von Düsseldorf nach Doha. Und dann, Hallo! und dann weiter ja, Manila. Da haben wir dann eine Nacht gemacht. Das reicht. Ja, reicht auch. Da war noch mittendrin, da war auch noch China-Markt, ne? Weil Manila ist Chinatown war schon krass. There's a lot of corals here, guys. Look, it's a corals. This is corals. Aber die haben wir auch wirklich gebraucht, weil wir waren bis dahin schon 36 Stunden unterwegs mit der ganzen Unfallgezeigt. Wow, amazing.
dran. Da müssen wir uns mal einmal die Beine ein bisschen vertreten. Guys, can you see these corals, guys? This is corals, guys. Amazing, guys. Von Deutschland kommt dann direkt nach Argentinien. Ja, aber bis nach Manila. Ja, weil die weißen Also ich wüsste nicht, früher gab es das noch. Da gab es von Frankfurt bis Stand. Ja. Das gibt es aber nicht mehr. Also ich bin jetzt ja schon seit 10 Mal hier geflogen. Ja. Und ich bin einmal mit KLM geflogen. Und auch die mit super, absolut top. Wir hatten am Ja, ich habe sofort. Ja, war es doch schön. Ja, aber wie gesagt, das ist ja fast 10 Jahre das erste Mal hier. Und wie lange bleibt ihr jetzt? Nur 3 Wochen. Ja, ja, auch 3 Wochen. Aber reicht ja dann auch, ne? Man kann ja wiederkommen. Ja, ich sag mal, für die lange Reise ist es besser, wenn man 4 Wochen bleibt. Ja. Also das nächste Mal, wo ich hier war, dann fast 8 Wochen. Boah. Ja. Als ich hier war. Aber ich meine Frau, die muss arbeiten. Und Wir haben auch nur 3 Wochen bekommen. Und du musst ja, zum Beispiel mein Mann ist dabei und sein Arbeitskollege, das ist der Tauchlehrer, der hier gearbeitet hat. Und da hat der Chef gesagt, 2, also das sind nur 5 Leute, die sind Fliesenlehrer. Und da hat der Chef gesagt, also 3 Wochen, 3,5 genehmige ich euch, aber länger geht's einfach nicht. Ne? Weil wenn 2 Außenfirma fehlen von 5 Leuten, ne, das ist schon viel für unseren kleinen Betrieb. Ne? ja, deswegen. Und das ist ja schon mega cool, dass der Chef das überhaupt zugelassen hat, beide gehen zu lassen so lange. Ne? Ja, eigentlich nicht. Nein, aber er hat auch sofort gesagt, mach das. This is coral. Ja gut, Aber für die ist ja auch eigentlich. ja. Ich bin auch schon ganz gespannt. Also das, wir wollten das auch machen. Oh guys, oh daghang corals. Oh. Dikit lang ni siya nga corals. Corals. Daghan siya corals sa Siquijor. Ja. Die ist auch nicht so. Die ist eigentlich relativ Ja. Hey, Ocean. Also das kostet 5.200 Bus. der Auto und Chauffeur in Cebu. Emirates? Nee, in Cebu, diese Chauffeur mit Auto, da eine Rundfahrt machen. Ah, 5,200. Das geht ja voll klar. Ja. Wenn ihr die studiert seid oder so, dann wäre sowieso kein Problem. Ja, das stimmt. Ja gut. Aber da lohnt sich wieder, da kann man so ein paar Sachen da. Ja, die wissen aber Bescheid, wo man so hinfahren müssen. Ne? Ja, ja. Ja gut, ich werde mal wieder zurückmarschieren. Ja. Ich wünsche euch noch einen schönen Urlaub. Ne? Gleichfalls. Jo, gleichfalls. Tschüss. Ja. So, may katuking si Habi. German Die kam German woman. aus Lüllinghausen. Ah, Lullinghausen. Das ist dus Bitburg, wie heißt das? This Burg? Nee, Lüllinghausen ist in der Nähe von Münster. Ah, ein bisschen zu weit. Mahuli na mi. Bye, beautiful island. See you next time, beautiful island. Beautiful Island.
That's my truck. Look. Army truck. Come, it's been hungry. Ya kom yet. Sabi kay ni nakmita gigesen. Grag-grag na nahog akong guwapang sapatos. Eh. Anong gidala magkahatong CR pag kuanay? Paghatagay nimo sa tanto mo gidala ka sa Uli na mi guys. Huh? Guys, uli na mi guys. Humanamig tour. Our tour is Pubay. Yes. Spachirin is Pubay. Here in Sikihor, Pubay, aba, Bohol, Noknes. Hello. Hello. You good? Oh, Sie sind auch Deutsch. Viel Spaß. Oh, viele Deutsch here. Yeah. Oh guys, viele Deutsch here guys. Daghang German there guys. Ewan ko nilang enjoy. Danke euch ako no. Thank you. Same to you. So manguli na mi guys actually. Kay I'm hungry. At hindi ako maligo guys kasi alam niyo naman naka-ribbon si Manang Irene. At hindi lang yan naka-ribbon guys, nakakilay. Isagi what's in my ni vlog. Guys, so guys. Beach reception. Guys, nailamion nga rin bulak guys. Here. Here guys, here. Here. What is here? Surely, blomin, kukmal. Yeah. Hindot siya nga blalalak, plak, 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 Maar plak, dat is een plak. foto maken daar. Ha? Hier. Ja, mit dir? Die mag een foto van die. Mit mir? Ja, dit is